Auf der Bachelor. Bachelor. Ja, Er also. hat es nötig. Wieso macht sie oben nicht zu? Mach doch zu, Frau. Ja, ich glaub, Das ist nicht der Sinn vom Neoprenanzug. Safety oder Boobies first. Ja, Musst du entscheiden. Genau. So können sich die Ladies wenigstens ein bisschen aufwärmen. Ladies? Wieso eigentlich immer Ladies? Ich glaube, das müssen sie sagen. Das steht so im Vertrag. Denken wir jetzt jedes Mal wie Ladies. Würde auch sagen. Ladies. Ladies. Marina, komm in meine Arme. Dschungel Jane bekreuzigt sich noch. Ich frage Ui. mich, wer die Scripts schreibt für diese Serie. So wie die da gerade vor mir am Rummachen sind. Könntest du dir Sie schaut vorstellen, ein mal so bisschen lange Nägel zu haben, Hubini? Ich würde mich wahrscheinlich ständig selber verletzen. Ich habe Ladies Das ist gehört. schon verflucht. Wer ist das? Das ist ein Bachelor. Ah ja? Das ist der Patrice. Oh, jetzt staunst du aber. Boah, Hubini, Hubini. Ich weiss schon, wieso dass du in den Quizzes immer besser bist als ich. Darf ich fragen, wie viele OPs du dann schon gemacht hast? Das sind vier gewesen im Ganzen. Jetzt könnt ihr euch Vier. alle selber überlegen, was es echt ist. All im Gesicht. All vier im Gesicht. Ich und Erkan haben gestern geküsst. Oh, jetzt hat sie die Bombe platzen. Ja. Rominas Glas ist mehr als halb voll. Ich weiss im Fall nicht mal, was das blaue Zeug ist. Es ist Ohne kompliziert. Scheiß. Ich habe nicht gewusst, dass Bachelor so kompliziert Ich auch nicht. ist. Sonst hätte ich weniger God getrunken, damn. glaube ich, im Voraus. Ja, jetzt sind wir am Arsch. Einzige Lösung, noch mehr trinken. Schon. Zwei Gesichter, dass hier vorne sieht tut, als wäre sie ein Engel, aber eigentlich ist sie kein. Ist meine Meinung. Was? Sie ist aus Vorarlberg. Ah. Das kannst du nicht verstehen. Wieso haben wir eigentlich kein Flauschimig? Gell? Ich will auch ein Flauschimig. Flauschimig. Echtes Katzenfell. Nein! Oh mein Gott, nein! Why would you say that? Zwischen subtil und reptil. 70 Jahre Feminismus und was haben wir jetzt? Der Bachelor. Simone de Beauvoir, Bücher. Ja. Leset das. Dadurch habe ich probiert, einfach mich zu optimieren, weil ich einfach ein paar Komplexe habe, wie wir Frauen das halt so haben. Nein. Was? Es Nein, geht nicht um ein es ist nur allgemeines vom Frauenthema. Patriarchat induziert. Ja, scheiß Patriarchat. Sind denn der Komplex der Männer auch vom Patriarchat Bini. induziert? Absolut. Das sind Moment, nur drei er hat nur raus. drei. Fuck, Yes, yes, müssen Gott. sechs. Das ist ja furchtbar. Das ist ein Massaker. Ja. Ein Gemetzel. Er muss die Romina behalten. Mensch. Aber ich habe leider keine Rose für dich. Oh. Oh, nein, Nein! Romina ist das. Romina, ich wäre Jawohl. für dich gewesen. Jawohl. Du bist eine tolle Frau. Aber weißt du, wieso ich dich nicht in die Dream Dates mitnehmen kann? Er nimmt sie nicht mit. Und warum? Ich weiß es auch nicht. Oh mein Gott! Ich weiss es auch nicht. What a stupid man! No! Das ist toxische Männlichkeit. Du. Geraldine. Siehst, siehst, siehst. Ja, Es hat genützt. Geraldine. Es hat genützt. Geraldine. Oh nein, ihr gibt ihr auch eine Rose! Was? Ah. Ich komme nicht mehr raus. Ich komme Mal, nicht mehr mal, raus. sie haben beide Was? Rosen Hat er bekommen. eine Ersatzrose gehabt? Gott, das Spiel ist zu hoch für mich. Es ist zu hoch für mich. Ich komme Ja, nicht wer raus. hätte das gedacht? Gott, Der Quiz Hubini. Ja, ich komme nicht Weiss raus. auch keine Antwort. Nein.